SIGA Grosser Geist, vor langer Zeit hatte ich eine Vision. Unsere Felder waren grün, unsere Flüsse rein und unsere Nahrung reichlich. Aber Finsternis brach herein und legte sich über unsere Welt. Als der erste weiße Mann kam, hießen wir ihn willkommen. Aber der Strom des weißen Mannes ebbte nicht ab und aus wenigen wurden viele. Sie brachten Gewehre mit, sie brachten Krankheiten und sie brachten auch den Krieg. So bekämpften wir sie. Jetzt ist unsere Luft vergiftet, unsere Flüsse ausgetrocknet und wir sind nur noch wenige. Irokesen, Huronen, Cherokis und die Brüder der großen Ebene und der Pueblos sind in alle Wände verstreut. Überall im Land lehren unsere Schamanen die alte Lebensweise. Unsere Kundschafter mischen sich unter den Feind und verbreiten Zweifel und Furcht. Wir kennen ihre unbeugsame Art, ihre Kampffähigkeiten und ihre Waffen und wir haben unsere eigenen gebaut. Und so werden Mohikaner, Krieger der Petunewölfe, Schwarzfüße und tapfere Krieger aller Stämme ein letztes Mal zu den Waffen greifen. Die Tage des Feindes sind gezählt oder unsere Welt wird für immer untergehen. Großer Geist, wir brauchen deine Stärke und Weisheit. Großer Geist, wir brauchen deine Stärke und Weisheit.